Psalm 126. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel. Als Jahwe Zions Geschick gewendet hat, da waren wir wie Träumende, da war unser Mund mit Lachen erfüllt und unsere Zunge mit Jubel. Damals sagte man unter den Völkern: Jahwe hat Großes für sie getan. Ja, Großes hat Jahwe für uns getan, und wie glücklich waren wir! Jahwe, wende auch jetzt unser Geschick, so wie du mit Wasser füllst die Wadis im Negev. Wer mit Tränen sät, wird mit Jubel ernten. Weinend trägt er den Saatbeutel hin, doch mit Jubel trägt er die Garben heim. Psalm 127. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel von Salomo. Wenn Jahwe das Haus nicht baut, arbeiten die Bauleute vergeblich. Wenn Jahwe die Stadt nicht bewacht, wacht der Wächter umsonst. Vergebens steht ihr frühmorgens auf und setzt euch spät nieder, um das Brot der Mühsal zu essen. So viel gibt Gott dem, den er liebt, im Schlaf. Ja, Söhne sind ein Geschenk Jahwes, Kinder eine Belohnung. Wie Pfeile in der Hand eines Helden sind die Söhne aus den Jahren der Jugend. Wie glücklich ist der Mann, der viele solcher Pfeile in seinem Köcher hat. Wenn er mit Feinden im Stadttor reden muß, wird ihn niemand beschämen. Psalm 128. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel. Wie glücklich ist der, der Jahwe fürchtet, der auf seinen Wegen geht. Von der Arbeit deiner Hände wirst du dich nähren. Glücklich bist du, ja, gut geht es dir. Deine Frau ist wie ein fruchtbarer Weinstock drinnen in deinem Haus. Deine Söhne sind wie Ölbaumsprossen rings um deinen Tisch. Seht, so wird der gesegnet sein, der Jahwe fürchtet und ehrt. Jahwe segne dich vom Zionsberg aus, dass du ansehen kannst das Glück Jerusalems, solange du lebst und auch die Kinder deiner Kinder siehst. Frieden über Israel. Psalm 129. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel. Von Jugend an haben sie mich bedrängt, so soll Israel sagen. Von Jugend an haben sie mich bedrängt und mich dennoch nicht erdrückt. Meinen Rücken haben sie aufgerissen wie ein Feld, in das man tiefe Furchen pflügt. Doch Jahwe ist gerecht. Er zerschnitt den Strick der Gottlosen. Jeder, der Zion hasst, verschwinde beschämt. Er soll sein wie das Gras auf dem Dach, das verdorrt, ehe man es sieht. Das kein Schnitter je in die Hand nimmt und für das kein Garbenbinder sich bückt, damit nie jemand vorbeigeht und zu ihnen sagt: Segen Jahwes über euch! Wir segnen euch im Namen Jahs. Psalm 130. Ein Lied für den Aufstieg zum Tempel.
aus der Tiefe rief ich dich, Jahwe. Herr, höre mich doch, sei bitte nicht taub für mein Flehen. Wenn du Vergehen anrechnen wolltest, ja, mein Herr, wer könnte bestehen? Doch bei dir ist Vergebung, damit man Ehrfurcht vor dir hat. Ich hoffe auf Jahwe, alles in mir hofft, und ich warte auf sein Wort. Ich warte auf den Herrn mehr als die Wächter auf den Morgen, mehr als die Wächter auf den Morgen. Israel, hoff auf Jahwe, denn bei Jahwe ist Gnade und Erlösung in Fülle. Ja, er wird Israel erlösen von allen seinen Vergehen. Kapitel 27, Vers 1. Rühme dich nicht des morgigen Tages, denn du weißt nicht, was ein Tag gebiert. Vers 2. Mag ein anderer dich loben, doch nicht dein eigener Mund. Ein Fremder mag dich rühmen, doch nicht deine eigenen Lippen. Vers 3. Ein Stein ist schwer, Sand eine Last. Noch schwerer wiegt der Ärger, den man mit Dummen hat. Vers 4. Grimm ist grausam und Zorn schäumt über, doch wer besteht vor der Eifersucht? Vers 5. Besser ein offener Tadel als Liebe, die ängstlich schweigt. Vers 6. Treu gemeint sind die Schläge von dem, der dich liebt, doch reichlich die Küsse des Hassers. Vers 7. Der Satte verschmäht den besten Honig, dem Hungrigen ist alles Bittere süß. Vers 8. Wie ein Vogel, der weit vom Nest wegfliegt, ist ein Mensch, der seine Heimat verlässt. Vers 9. Salböl und Weihrauch erfreuen das Herz, die Freundlichkeit des Freundes, die bekümmerte Seele. Vers 10. Den Freund und deines Vaters Freund gib niemals auf. Lauf nicht zu deinem Bruder, wenn du in Schwierigkeiten bist. Besser ein Nachbar in der Nähe als ein Bruder in der Ferne. Vers 11. Werde weise, mein Sohn, und erfreue mein Herz, damit ich den widerlegen kann, der mich beschimpft. Vers 12. Der Kluge sieht das Unglück voraus und bringt sich in Sicherheit. Der Unerfahrene geht weiter und wird bestraft. Vers 13. Nimm sein Gewand, denn er hat für den Fremden gebürgt. Pfände ihn wegen der Ausländerin. Vers 14. Wer frühmorgens seinen Nächsten allzu laut grüßt, dem wird es als Verwünschung ausgelegt. Vers 15 bis 16.
Ein tropfendes Dach, das am Regentag nervt, gleicht sehr einer zänkischen Frau. Willst du sie aufhören lassen? Dann kannst du versuchen, den Wind festzuhalten und Öl mit den Fingern zu greifen. Vers 17. Ein Messer wetzt das andere. Durch Umgang mit anderen bekommt man den Schliff. Vers 18. Wer den Feigenbaum hütet, bekommt die Feigen zu essen. Wer seinen Herrn beschützt, wird geehrt. Vers 19. Im Spiegel des Wassers erkennst du dein Gesicht, im Spiegel deiner Gedanken dich selbst. Vers 20. Totenreich und Unterwelt werden nie satt. Auch die Augen des Menschen sehen niemals genug. Vers 21. Was der Tiegel für das Silber, der Schmelzofen fürs Gold, ist der Ruf für den Mann. Vers 22. Wenn du den Narren im Mörser zerstampfst, wenn der Stößel ihn trifft wie die Körner, seine Dummheit treibst du nicht aus. Vers 23 bis 27. Sorge für dein Kleinvieh, achte auf deine Herden, denn Geldbesitz ist nicht von Dauer, selbst eine Krone wird nicht immer vererbt. Ist das Heu geräumt, erscheint frisches Gras, und man sammelt die Kräuter der Berge. Die Lämmer geben dir Kleidung und die Böcke Geld für ein Feld. Die Ziegen geben reichlich Milch und du hast Nahrung für dein Haus und noch für deine Mägde den Lebensunterhalt.